Hallo, liebe Freunde vom ICF, wir sind Familie Steffen in Peru. Wer bist du? Nathan. Der Nathan. Und du? Ich bin Samir, gehe schon im Kindergarten. Gut. Ich bin Claudia. Und da innen ist noch einer, wo wir noch nicht wissen, wie er heisst. Wir leben jetzt schon bald 2 Jahre hier in Peru. Wir sind 2020 ausgereist und arbeiten hier bei einem Projekt, das heisst Diospi Suyana. Zu dem erzählen wir euch in kurzem noch mehr. Wir sind vorher im ICF gesehen, Zeit lang im ICF Basel, Zeit lang auch im ICF Basel-Land. So sieht es hier aus, in Curahuasi. Gerade in der Regenzeit ist es ziemlich matschig überall. Und ich habe jetzt den Sammy in den Kindergarten gebracht und gehe jetzt selber arbeiten. Dr. Lukas bei der Arbeit. Jetzt geht's zur Visite. Das machen wir Morgen, genau. Jetzt gehen wir Visite machen, gehen wir da ins 102. Buenos días, señores. ¿Cómo están? Buenos días. Señor Trinidad, ¿cómo está? Buenos días. ¿Cómo se siente hoy? Du bist ja jetzt 2 Jahre fast oder über 2 Jahre in Peru. Was macht die Arbeit hier in Peru für dich so besonders? Ja, dass man den Leuten wirklich helfen kann, die wirklich Hilfe brauchen. Und dass man weiß, wenn man ihnen nicht hilft, dann hilft ihnen wahrscheinlich keiner. Und der Andrang ist groß, die Not ist groß, weil das Gesundheitssystem im Land ist eine Katastrophe. Viele Leute werden nicht behandelt oder schlecht behandelt oder es wird zu viel kosten und sie haben das Geld nicht dafür und darum kommen sie hier an. Wir haben jeden Morgen so im Schnitt um die 200 oder so noch mehr Patienten, die hier behandelt werden. Wir können nicht allen helfen, aber wir probieren unser Bestes. Ich bin hier für die Allgemeinchirurgie und Unfallchirurgie zuständig. Nach 2 Jahren haben wir jetzt schon bald unseren ersten Heimataufenthalt geplant und wir freuen uns mega, im Juni, Juli und August für fast 3 Monate in der Schweiz können zu sein und wir hoffen, dass wir viele von euch dürfen treffen und besuchen und von unserer Arbeit noch mehr erzählen. Ja, wir freuen uns mega auf euch. Seid ganz herzlich gegrüßt aus Peru und bis bald. Tschüss.